Make me a deal, and make it straight Or sign and seal, a ticket To love every day I chose I hope that you don't blow you Scherzerlein, alles für die Rolle Take me for a seat, they would never Don't you move, don't you pull my pride aside to side What you feel and take me with you What's her name, Virginia Plain Hi! Kann ich Ihnen weiterhelfen? Na, das hoff ich doch. Die Alte von Star Nails, ne? Die nervt völlig ab. Die hat jetzt schon den dritten Laden aufgemacht, die dumme Bitch. Ja, und jetzt kommt zu mir, zu Pink Lady ja keiner mehr. Das geht doch nicht, oder? Na ja, und da hab ich mir gedacht, du, du bist ja so ein, äh, so ein ungeziefer Killer, ne? Äh, Schädlingsbekämpfer, ja. Süße? Ja. Und die Alte von Star Nails, die ist ja quasi sowas wie ein Schädling, verstehste? Und da hab ich mir gedacht, Vielleicht kennst du da mal so ein paar Spinnen oder so. Hm? Ja, dann kämen die anderen Chicas wieder zu mir und, ach, da hinget mir direkt besser, ne? Krass! Was hast denn du für Hände? Da brauchst du ganz direkt auch mal wieder ein anständiges Peeling, ne? Eine anständige Handmassage, ne? Kannste haben von mir ein Leben lang. Gut, dann geh ich halt zum anderen Killer. Ich hab da vielleicht was Besseres als Spinnen. Echt? Zeig mal. Boah! Was denn das für ne krasse Scheiße? Darf ich vorstellen? Das stinkt hier unter den Kakerlaken. Voll krass! Darf ich vorstellen? Hält! Der Bolo unter den...